Hast du dir mal deine Stimme angehört? Oh mein Gott, lass mich doch ausreden. Sonst würde er hier nämlich nicht reinpassen. Ja, siehst du? Das kommt davor, wenn man schluckt. Sierra, falsche Richtung! Zurück! Zurück! Ja, das kommt davor, wenn man zu viel schluckt, ne Johnny? Du kennst dich wieder aus, wa? Rechtsrum. Der läuft da lang, du musst dich beeilen, wenn er das... Nein, Sierra, woherst du denn hin? Du musst deinen Wirkreflex zimieren, dann schluckst du auch nicht mehr so viel. Sierra, renn durch! Sierra, oh Gott! Wie kann man denn so drauf sein? Alter, ich bin Jungfranzesko, lass mich in Ruhe! Hahahaha!